gedrückt. Einen wunderschönen guten Tag, liebes Publikum. Wenn ihr die Poesie mögt, dürfte jetzt vorgetragen von Regina ein Gedicht über Troja hören. Viel Spaß dabei. Da sind wir mal gespannt. Also, liebe Leute, hier in Berlin, ich bin ja von Minger. Jetzt möchte ich euch mal eine Kultur beibringen. Kennt ihr die Geschichte von Troja? Denkt mal nach. So? Ja? Da hat doch der Paris eine Frau sich gestohlen, die der Mo dann hat wieder wollen. Der Mo ist der Mann, gell? Menelaos hat er geheißen. Agamemnon war der Bruder. Der hat gemeint, das finden wir schon wieder, das Luder. Helena, die schönste Frau der Welt, weil die hat den Monat bloß kostet Geld. Das hätte sie sich schon denken können, wie das läuft, wenn sie sich zu einem anderen zugerafft. Aber wahrscheinlich war das gar nicht der Grund, dass die gemacht haben, so einen Schub. Kraft haben die damals schon allweil gern. Schließlich wollten sie alle Helden werden. Für mich sind die alle deppert, kann nichts machen, wenn ich helfen möchte, sagt die Cassandra, die Schwester von Paris. Darf ich wohl sagen, wenn es wahr ist? Laokoon, der Seher, war auch schon richtig gelingt mit dem, was er über das Holzpferd hat gesehen. Der wurde von so göttlichen oder eher teuflischen Schlangen ins Wasser reingezogen. Mitsamt seine zwei Söhne ist er verschwunden in den Meereswogen. Dann hat noch einer erzählt, das bringt Glück und Geld, wenn man das Pferd in Burg reinsteigt. Somit haben sie ihre Tore entwickelt und ihr Schicksal war besiegelt. Hinter von sich, wie sie es gar nicht gehört, haben sie in der Nacht ausgegrabet von dem Pferd. Und wenn ganz Griechenland Troja überfällt, werden nicht mehr recht viel alt. Der feige Paris hat einen Achilles an der Fersen erwischt. Keiner tut ja wieder diese Geschichte. Nur da war er ja verletzlich. Ist das nicht entsetzlich? Dabei hätte er sie mit der Brise so gut verstanden. Problemlos hätte er keiner bei ihr landen. Doch wenn du da ständig kämpfst und hast einen Streit, bleibt für die Liebe wenig Zeit. Und die Moral von der Geschichte: Willst du Liebe, kämpf um Troja nicht.